Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Die nächste Box ist schon wieder da. Es geht diesen Monat echt ruckzuck. Eine Box nach der anderen. Die Fairy Box kam jetzt erst an und gestern auch noch die Look Fantastic Box. Und es ist diese wunderschöne Box, die wir heute unboxen. Die Look Fantastic Box in einer mega schönen Farbe. Ich liebe Türkis. Deswegen ist es auf jeden Fall meine Farbe. Genau, die werden wir jetzt natürlich miteinander unboxen und natürlich wieder ein Produkt für euch raussuchen für das Boxengewinnspiel am Ende des Monats. Bevor wir aber mit den Unboxing beginnen, schaut natürlich oben in der Infobox vorbei. Da sind tatsächlich sogar gerade 2 Boxengewinnspiele online, weil ja leider im März die Lifestyle-Box zu spät kam und deswegen das Gewinnspiel ein bisschen später online kam, fallen die so ein bisschen aufeinander. Ja, und deswegen haben wir 2 Boxen-Gewinnspiele. Kann auch sein, dass das 700 Abonnenten-Gewinnspiel schon online ist. Wenn nicht, kommt es auf jeden Fall sehr, sehr bald online. Deswegen schaut auf jeden Fall oben in der Infobox vorbei und macht mit. Das würde mich sehr freuen. Aber natürlich, nachdem ihr dieses Video geguckt habt. Und deswegen würde ich sagen, fangen wir gleich an mit dieser wunderbaren Box und machen sie auf. Wir haben kein Heftchen und ich glaube, das liegt daran, ich glaube, da ist auch keins dabei. Ja. Da muss ich mein Handy holen, denn das habe ich tatsächlich gestern als E-Mail zugesendet bekommen. So, bin ich wieder da. Dann tue ich gleich das her. Look Fantastic Beauty Box Magazin aus Mai. Hallo Raffaela Kulze, wir haben gute Nachrichten. Ihre Mai Beauty Box würde soeben verschickt. Wir hoffen, dass Ihnen die Auswahl der Produkte diesen Monat gefällt. Wir möchten Sie darüber informieren, dass im Print Magazin ein falsches Produkt, der ESPA 24 Stunden Hour Replenishing Eye Moisturizer, abgebildet wurde. Dieses Produkt wird in der Juni-Box enthalten sein. Finde ich jetzt aber schon doof. Ich habe mich so auf diese Augencreme gefreut. Okay, die ist hier nicht drin. Dieses Produkt wird in der Juni Beauty Box enthalten sein. Ich hoffe, dass ich den nächsten Monat noch kriege. Muss ich tatsächlich gucken. Die nächsten Monat an Sie verschickt wird. Bitte folgen Sie den untenstehenden Link, um eine digitale Version der aktualisierten My Beauty Box Magazins zu erhalten, in dem allen 6 korrekten Produkte enthalten sind, die Sie diesen Monat erhalten. Und dann öffnen wir diese Box. Ich will das immer nicht kaputt machen, aber im Endeffekt werfe ich es dann eh weg. Dann gucken wir mal. Das erste, was ich schon mal in der Hand habe, ist eine Tube. Und zwar haben wir von This Works, da hatten wir ja schon mal so einen Leg-Balm, glaube ich, drin. Stress Check Kind Hands. Soothing Hand Cream for Dry and Overwashed Hands. Ja, die habe ich auf jeden Fall. Overwashed Hands, also zu oft gewaschene Hände. Aber die, glaube ich, hat jeder zurzeit. Wir gucken mal, was die Handcreme kann. Und zwar, what is it? Eine sehr feuchtigkeitsspendende Handcreme. Vor allem soll sie gut sein nach eben den Händewaschen und nach dem Händedesinfizieren. Es soll eben soll nicht sticky sein, also nicht so klebrig, nachdem man sie benutzt hat. Und hat drin Shea Butter, Vitamin E, Bio Boost Oil, Lavender und lang eine Handcreme. Okay, habe ich zwar schon genug, aber This Works ist keine schlechte Marke. Vielleicht ist die Handcreme um einiges besser, wer weiß es. Ich werde sie auf jeden Fall mit in die Arbeit nehmen. Einmal das, dann als nächstes haben wir ein Pad. Kann das sein? Und sowas habe ich aber tatsächlich auch schon. Das ist von The Vintage Cosmetics. Soft Silicone for a Gentle Exfoliation. Silicone Exfoliating Pad with Hand Suction Pads. Habe ich tatsächlich schon, habe ich bis jetzt noch nicht verwendet. Deswegen wird es wahrscheinlich an euch gehen, weil es bei mir tatsächlich nur rumliegen würde. Was ist das? Es ist eben so ein Facial Brush Pad. Im Endeffekt, da kann man sein Gesicht damit massieren. Soll eben Tiefen reinigen und die Poren frei machen und tote Hautzellen entfernen. Soll man eben regelmäßig verwenden, um eine scheinende Haut zu schaffen. Ihr wisst, was ich meine. Genau, mit warmem Wasser befeuchten, dann Facial Cleanser auf das Pad geben und dann sanft übers Gesicht in kreisenden Bewegungen führen. Wie gesagt, habe ich schon, deswegen wird es auf jeden Fall an euch gehen. An sich finde ich es ein interessantes Produkt. Aber ich habe schon. Dann haben wir etwas größeres, rechteckiges, und zwar Kiwi Superfood Cooling Serum. Ist ja cool. Das will ich jetzt auch machen. Da bin ich gespannt. Cooling Serum ist super für den Sommer. Ach, das sieht interessant aus. Das hat so eine milchige Textur tatsächlich. Ach, da freue ich mich tatsächlich. Das finde ich mega interessant. Vor allem Kiwi. Also Kiwi esse ich ja nicht gerne, aber so ein Cooling Serum mit Kiwi kann ich mir jetzt schon gut vorstellen. Wir gucken, was das Serum kann. Steht hier vielleicht auf Deutsch auch drauf. Ja. Anwendung. Trocknen Sie 2 bis 3 Tropfen der Lösung auf Ihre gereinigte Haut auf. Warnung benutzen. Einstellung, falls Rötungen und Irritationen auftreten. Okay, das brauchen wir jetzt nicht. Nein, tatsächlich steht hier nicht mehr drauf auf Deutsch. Okay, dann müssen wir doch hier gucken. So, was ist es? Ein leichtes, sehr schnell einziehendes Serum. Ach, ist das ein Eye-Serum?
Ja, Eye-Serum habe ich ja vorher gelesen. Genau. Soll eben den Augenbereich, also den unteren Augenbereich gegen äußere Einflüsse, äußere Aggressoren, External Aggressors steht jetzt da, schützen und soll Zeichen der Alterung reduzieren. Mit Kiwisamenöl, Vitamin A, Grapefruit, Caprylic, was auch immer das ist, und Gluconolactone, APHA, keine Ahnung. Das ist aber echt eine große Verpackung für so ein Serum. Okay, 15 Milliliter. Eigentlich sind in der Augencreme immer 15 Milliliter, oder? Dann ist es tatsächlich in Ordnung. Es wird bloß so groß. Finde ich mega. Ich meine, Dr. Botanicals ist super und Kiwi Cooling finde ich auch mega. Also da bin ich sehr gespannt drauf. Dann haben wir noch eine Tube, ja, ist auch eine Tube, und zwar Comfort Zone Hydra Memory Cream Gel. 24 Stunden Double Hydration Cream Gel. Comfort Zone sagt mir wieder gar nichts. Wir gucken, was ist es? Es ist auf jeden Fall eine Moisturizing Gelcreme, was ich sehr gut finde für den Sommer. Ich liebe Gelcreme im Sommer. Da habe ich ja die von Biotherm jetzt eine Zeit lang verwendet und die liebe ich. Da wäre es natürlich toll, einen schönen Ersatz dafür zu finden. Und zwar hat die Hyaluronsäure drin und ganz viele natürliche Extrakte steht da. Soll die Haut eben mit 24 Stunden lang mit Feuchtigkeit verleihen, mit 92% natürlichen Inhaltsstoffen. Genau. Frei von Silikonen und leicht von Silikonen und lichtabsorbierenden Texturen. Was auch immer das ist. Genau, und da ist drin Hyaluronsäure, wie gesagt, Moringaöl und Wassermelone. Riecht das nach Wassermelone? Jetzt muss ich fast dran riechen. Nein, ist natürlich auch wieder zu. Dann werden wir es natürlich zulassen. Das finde ich echt toll. Mega. Auch wenn es so eine kleine Größe ist, aber das sind jetzt auch wie viel? Wenn man es nicht runterwirft, sind es 15 Milliliter und ich finde, es reicht schon eine Zeit lang. Weil ich verwende tatsächlich nicht so viel Creme für mein Gesicht, weil es recht schnell nachfettet. So, und dann das waren jetzt 1, 2, 3, 4, 2 Produkte dürften noch drin sein, oder? Ja, hier. Und zwar einmal von Birds & Bees ein Lippenstift Watermelon. Die ist ja mega, die Box. Lauter Wassermelone und Sommerprodukte. Moisturizing Lip Balm. Watermelon Pastek. Und zwar, what is it? Ach, da hätten 2 Produkte drin sein können. Entweder der Birds & Bees Stift oder von Daily Concepts wieder so ein Soap Sponge. Und den mich der Soap Sponge schon mehr interessiert, aber den hatte ich schon drin, deswegen eigentlich nicht schlecht. Genau, wir haben hier eben einen von diesen klassischen Lippenstiften, steht hier da, von Birds & Bees. Soll die Lippen mit Feuchtigkeit verleihen und da gibt es eben eine erfrischende Gurke. Oh, die wäre auch interessant gewesen. Super Sweet Cherry ist jetzt nicht meins und Fresh Watermelon. Finde ich toll. Wassermelone finde ich super und da ist Bienenwachs drin und Kokosnussöl. Birds & Bees Lippenstift finde ich geht immer und vor allem Wassermelone finde ich auch toll. Ja, und dann dürfte noch ein Produkt drin sein, das sehe ich schon hier. Und zwar ist das Don't Panic if your skin turn red, it means it works. Peelmaske. Und die werde ich an euch verlosen. Das ist nämlich meine Lieblings-Enzym-Peeling-Maske. Bringt so toll die Schüppchen von der Haut runter, aber ich habe noch von der Maske und die wird auch so schnell nicht leer, weil da braucht man echt nicht viel. Die hält echt lange und deswegen verlose ich die an euch und weil ich natürlich noch andere, genug Enzym-Peelings habe, die ich jetzt austesten will. Und zwar haben wir einmal Peeling-Maske, eine effektive Maske mit Peeling-Effekt, soll die Haut eben straffen und smoother machen, also weicher machen. Soll die Haut eben von toten Hautschüppchen Hautschüppchen befreien und die Zellproduktion anregen und soll eben feine Linien und Wrinkles reduzieren und die Haut soll eben während der Anwendung prickeln und vielleicht danach auch rot aussehen. Also bei mir hat sie tatsächlich auch rot ausgesehen, das ist normal. Steht ja hier drauf, don't panic if your skin turned red, it means it works. Das heißt, man soll keine Panik kriegen, wenn die Haut rot wird, denn das heißt, dass es arbeitet, also dass es funktioniert. Und da ist drin Lactic Acid, also Milchsäure, einmal Glykolsäure und Kalan. Was auch immer das ist. Keine Ahnung. Und man soll es nicht verwenden, bevor man in die Sonne rausgeht. Ja gut, dass ich das immer auf Nacht gemacht habe. Wäre mir sonst nicht aufgefallen. Nein, finde ich cool, dass die nochmal drin... Ja, eigentlich mag ich keine doppelten Produkte. Ist jetzt nicht schlecht für euch und ich liebe wirklich diese Maske. Deswegen kann ich die euch nur empfehlen und deswegen finde ich es auch nur fair, wenn ich die dieses Mal in eure Box mit reinpacke. Genau. Das heißt, ihr bekommt dieses Mal wieder 2 Sachen. Einmal dieses Pad und einmal diese Maske wandern in eure Box. Ich habe ja trotzdem noch 4 Produkte und ich hoffe, dass euch
das gefällt. Wenn ihr sehen wollt, was in der Fairybox, also aus der Fairybox in die Gewinnerbox rein gepackt wird, dann schaut euch das Fairybox Unboxing an. Aber hier werdet ihr auf jeden Fall schon mal die E-Cooking Maske und dieses Pad bekommen. Und ich kann euch, wie gesagt, das mega empfehlen. Ich habe da noch was drüben und das verwende ich so gerne. Einmal Pad, finde ich gut, ist aber was ich eben nicht so verwende. Peeling-Maske finde ich mega. Wenn ich nicht noch so viel drüben hätte, würde ich sie selber behalten, aber dafür könnt ihr sie testen. Dann das Kiwi Eye Gel, Cooling Gel, finde ich jetzt super für den Sommer, werde ich sehr, sehr gerne verwenden. Dann einmal die Handcreme, wird auf jeden Fall mit in die Arbeit kommen. Handcreme bin ich ja eher so, aber okay, finde ich auch nicht schlimm. Dann einmal, das ist glaube ich auch mit Wassermelone, dieses Hydrogel finde ich mega. Also da bin ich echt sehr gespannt drauf. Genauso wie auf den Birds & Bees Watermelon Stick Lipstick, weil den habe ich tatsächlich glaube ich auch noch nicht. Ja, das war es tatsächlich mit der Box. Es waren jetzt 6 tolle Produkte drin. Wie gesagt, eins davon kenne ich leider schon und das andere, das kann ich leider nicht so brauchen. Deswegen wandert das an euch. Ich hoffe, ihr freut euch, aber an sich war die Box nicht schlecht. Kann ich sagen. War auf jeden Fall nicht schlecht. Ich hoffe auf jeden Fall, dass ich nächsten Monat die Box noch bekomme, denn ich will unbedingt diese Augencreme von Esper haben. Weil ich ja die richtige Creme dazu auch habe und dann will ich natürlich die Augencreme dazu verwenden. Ja, und das war's mit dem Video. Wenn euch das Video gefallen hat, natürlich sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Lasst auf jeden Fall einen Kommentar da, was ihr von dieser Box haltet, würde mich sehr interessieren. Und ihr könnt mich natürlich auch kostenlos abonnieren, unten auf den Abonnieren-Button. Und die mich abonniert haben, unbedingt ab und zu wieder nachschauen, ob ihr mich noch abonniert habt, weil YouTube Abonnenten löscht. Weshalb auch immer. Und dann wünsche ich euch einen schönen Tag, eine schöne Woche und bis zum nächsten Mal. Tschüss!